Boah, oh Backe. Also ich weiß echt nicht, was schlimmer ist. Ja, die Kameraführung von Yongfong. Yongfong. Hier, Horizontal, Vertical. Bringt ihr das mal bei. Oder eure Schauspielleistung. Sila lacht sich fast schon halb ein ab, als sie da unten sitzt. Und ja, Felix klotzt am Ende in die Kamera. Das geht doch nicht. Ach man. Also wenn ihr zurückkommt, ja, dann machen wir mal ein kleines Seminar hier. Und dann bringe ich euch mal bei, wie man sich amateurhaft, aber wenigstens gekonnt amateurhaft vor der Kamera verhält. Versteht ihr? So. Jetzt esse ich eine Banane. Hier. Und danach gehe ich zu Felix und wasche ihm seine Klamotten. Und dann werden wir mal sehen. Die Berlinale fängt hier aber auch bald an. Ach, aber wo Berlinale? Ich habe heute mit dem Berliner Bär ein bisschen, ich habe dir heute den Berliner Bär-Nachwuchs durch die Gegend gefahren. Deswegen konnte ich auch vorher noch nicht in deine Wohnung gehen. Ich hänge gleich mal ein Video mit an. Jetzt geht es zurück zu Mama. Huiiii. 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 Na komm. Ha, du tussle rein. Huiiii. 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 Hu. Ansonsten war es echt schön euch zu sehen. Was very nice to see you guys. Um, send me more of that shit, please. Alright, let's see what you got there. Was xuyao, ich kache jing-jang. Was? Was yga, ich kache jing- jin- Haha, was? Was yga, ich kache jing- jing? okay I have no idea what you what you said there but from your facial expressions you did a very great approval in the last I mean you improved a million times just in a few minutes so let me also give you something that I just made in a few minutes and yeah let's see I'm sorry that I haven't congratulated or haven't get you and got you any and a yeah congrats to the new year but here we go I was so happy to see you guys yes my book gets total shy I was so happy to see you guys I have to die and stay and Jason Meyers can my cocken game I would have left just to hang out with you a book or poem on a rendezvous you are all the great business owners of Vietnam to win this for the white oil for each other to the bridge Happy New Monkey Year Happy New Monkey Year Not the squirrel, neither the rat Not the donkey and forget the pet Have you ever tried to play the show? My favorite monkey is the bo-bo-bo-bo Oh yeah Have a happy New Monkey Year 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 Happy New Monkey Year There you go! Happy New Monkey Year!